Needle and a thread, gotta get you out of my head. Needle and a thread, gotta wind up dead. Needle and a thread, gotta get you out of my head. Needle and a thread, gotta wind up dead. Needle and a thread, gotta get you out of my head. Needle and a thread, gotta wind up dead. Wind up dead. Needle and a thread, gotta get you out of my head. Get you out of my head. You watch me bleed until I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. Now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Tripping over myself, aching, begging you to come help. Now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Ja, das Spiel gegen Buchholz zu Ende, 4-1 zu Hause gewonnen. Ich fand eigentlich genau wie nur ein hakenstarkes Spiel. Ja, auf jeden Fall. Wir haben gleich am Anfang Druck gemacht. Dadurch sind wir gut ins Spiel gekommen. Hätten die Chancen nutzen müssen, aber... Du, ein Pfostenschuss kurz nach Anpfiff, ich glaube, die 10. Minute war es, ne? Ja. Hendrik in der 2. Minute schon die erste Chance. Lulu nochmal in seiner besten Manier über den Ball gestolpert, aber, ja, aber dafür nochmal nachher getroffen. Genau. Gutes Spiel gemacht von Lulu. Kurz von Dennis. Genau, Dennis. Kurzer Satz noch zu Dennis heute zur Halbzeit oder kurz vor der Halbzeit gekommen. Ein Tor vorbereitet, einen Elfmeter rausgeholt. Ja, auf jeden Fall. Das ist ein guter Mann, den müssen wir bei uns halten. Den brauchen wir in der Zukunft. Gut, Jens, das war's auch schon. Du musst rüber zum Handball. Richtig. Ich wünsche dir viel Erfolg. Dankeschön. Wir sehen uns nächste Woche in Schwarmstedt, ne? Jo. Danke. Ciao. Ciao.